Ja, okay. So. Sehr schön. Spirit miss you daw. Oh, dahan kayo diri Gio, mga kuanti. Mga joke friend na. Wow. Look at that, guys. We will eat now our lunch. And my husband prepared that. My husband prepared, yeah. Because I'm always hungry. You're always hungry? Oh, I can't believe it. Shai, du hast Shai wieder angezogen. So schön. Schau da, die Shai angezogen.
So den krutschai so. So we are now here. Take our lunch. It's a lunchtime. Guys, kaon-kaon na may diri guys, oh. Pinubuli na yung mga guys. Kaon. Itlog. Kaon. Kaya ba siya? Kaya ba? So good. Sister Square from Kürnberg. Oh, andari parbe siya guys. Andari parbe. Say. Yeah. Probier man das auch. Ja, ich kann es nicht sein. Square? Tadi du hast noch Eier. Schei. Jetzt bekommen Hast du zwei Eier? Die kann Erik? Ja. Ich glaube schon, sie hat schon zwei, ha? Ja. Jeder hat zwei? Ah, okay. Du musst auf den blauen Sitz setzen. Nein, du musst auf den blauen Sitz setzen. Nein, Einmal zurück. stellst du das schwer machen, danke. Du bist zu schwer, Wilma. Sie kommt nicht hinunter. Ich bin auch in der Höhe. Nein, du musst die hintere setzen auf den blauen Sitz. Da hast du mehr Gewicht. Ja, lass sie rauf, Wilma.
Bandi. Again, Puri Bandi. Hello, Shai. Shai Mac-live. Whistling bird. It's a whistling bird, Shai. Otto. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can surrender to you. Again now. Take me in your has to arms see. and hold me. With your love, find my rest and